Kein Krieg ist Sinn, kein
ihr seid großartig, Dortmund. Vielen, vielen Dank für diesen wunderschönen. Und wir wünschen euch gute Träume heute und dass ihr möglichst viel gute und positive Energie mit nach Hause nehmt. Vielleicht hält das ja sogar ein paar Tage an. Begleitet euch vielleicht sogar mal in Urlaub. Vergesst bitte nicht, ihr seid es, wir sind es und zusammen noch viel mehr. Das Ding ist schon geil, ne? Da, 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 da,